Bleib schön ruhig. Ich nehme mir die Austern, die du hortest. Du Memme! Hier gibt es genug zu essen, wenn du nur die Augen öffnen würdest. Meine Augen sind auf. Und was zum Essen habe ich auch. Nein, lauf mir nicht hinterher. Hörst du mich? Brauchst mich nicht zu suchen. Armer Irrer. Tanz mit den Fischern und ihren Booten, Kenway! Diese Insel gehört mir! Komm nur her und ich töpf dich, Bastard! Es war deine verdammte Fantasie, die uns hierher brachte, Kenway! Verflucht soll ich sein, wenn ich auch nur noch ein einziges Mal auf dich höre! Wirst du nun mit mir reden, Bane? Oder bist du des Wahnsinns? Wahnsinn? Ja. Es ist kein Wahnsinn, wenn ein Mann ums Überleben kämpft, oder? Ich will ja nichts tun, du Kasper. Nun lass uns das klären wie Gentlemen. Ja, ich bekomme Kopfschmerzen von deinem ganzen Geschwafel. Bleib zurück und lass mich in Frieden leben. Gerne, wenn du aufhörst, mein Essen zu stehlen und das Wasser, das ich fände. Ich höre nicht auf, bis du deine Schuld mit Blut begleichst. Wegen dir haben wir nach Sklavenschiffen gesucht. Und wegen dir hat mir Jack Rackham meine Crew gestohlen. Und noch ein Stein. Ah.
Stell dich, Mann! Ich sagte, komm mir nicht nach! Doch, du hast den Verstand verloren! Ist ein fairer Tausch, dafür habe ich diese Flinten und Granaten. Hör zu, Wein. Damit könnten wir jagen gehen. Haha, das werde ich auch. Keinen Kommen vor mir! Ich spreng dich in die Hölle! Ich treib dich raus! Fetzen sind alles, was von dir bleiben wird, Kenway! Deine Ammenmärchen haben uns das eingebrockt, Kenway. Verdammt soll ich sein, falls ich jemals wieder auf dich reinfalle. Mach weiter so und ich muss dich töten, Wayne. Versuch's nur. Sei mein Gast. Das nenne ich weiter.
Nur einer von uns zwei wird die Insel lebend verlassen, Waliser. Denn ich segle nicht in einer Welt, die mit deiner Visage gestraft ist. Du kannst dich nicht verstecken. Vor mir! Ich schieß dir was weg! Ich treib dich raus! Ich spreng dich in die Hölle! Fetzen sind alles, was von dir bleiben wird, Kenway! Du kannst dich nicht verstecken! Verdammter, dreckiger Hund, Wayne! Ja, du Waschlappen. Du hast es nicht mal zu Ende gebracht. Verflucht noch eins. Ist das mein Lohn dafür, dass ich an die Menschen glaube? Dass ich selbst einer dreckigen Ratte wie dir ein Mindestmaß an Verstand zutraue ab und zu? Vielleicht hatte Hornigold recht. Vielleicht braucht die Welt wirklich Männer mit Ehrgeiz. Damit Kerle wie du nicht immer alles vermasseln. Oder vielleicht... Vielleicht hast du nicht die Eier, ohne Reue zu leben. Hat mir keinen Platz in der Hölle frei, Scheißkerl. Ich komme nicht so bald. Ganz allein einen Fischkutter gestohlen. Bemerkenswert, Captain. Dem Schwachkopf meine Brick wieder abzunehmen auch. Wieder einmal danke ich euch. Der Blindgänger hat nicht mal 2 Monate gebraucht, bis er zurückgekrochen kam nach Nassau. Hat gleich das Pardon angenommen. Ich musste, Leute. Dieser Rogers hat es auf mich abgesehen. Halt dein Maul, Rackham. Also, was nun? Jagst du noch deinen flüchtigen Reichtum? Ei, bald hab ich ihn. Der Heimathafen des Weisen ist Kingston und sein Schiff ist die Princess. Du musst deinen Ehrgeiz besser nutzen, Kenway. Such den Weisen mit uns. Ich ertrage dich und deine Mystiker nicht, Mary. Ich will das schöne Leben kosten. Das leichte Leben. Ein ehrlicher Mann hat kein leichtes Leben, Edward. Und sich danach zu sehnen, das schmerzt am allermeisten. Also gut, Rackham. Zurück aufs Altenteil.